Mit viel Stolz tragen sie ihre Gmünderfahnen, aber wie man sie bemalt, sieht man in diesem Film. Mit einem schwarzen Textilmarker wird das Gmünder Einhorn mittels einer Schablone auf die Futterseite gemalt. Nach dem Aufspannen auf einen Holzrahmen beginnt die Seitenmalerei. Für das Bemalen der Fahne wird eine rote Stoffmalfarbe verwendet. Im Schnitt braucht man für die Malerei ca. 3 Stunden. Nach ca. einem Tag ist die Fahne trocken und wird dann anschließend fixiert.
Und jeder ist dann stolz, seine eigene Fahne bemalt zu haben.